Sonntagskind, oh wie göttlich, am siebten Tage auszuruhen, sich zu strecken, einfach nichts zu tun. Für manche ist das unverschenkt und gar nicht wirtschaftlich. Sieben Arbeitstage die Woche, 24 Stunden maloren und das lebenslänglich? Doch Sonntags stehen meine Träter neben Gottes Schuhen. Kein Zeiger, der mich treiben will, kein Wecker läutet schritten. Ich falle aus der Arbeitszeit in Momente, Augenblicke, Atemzüge, vollendete Glückseligkeit. Und ich weiß, dass es der Herr genauso will. Wie paradiesisch, alles Glück singt laut, flüstert still, Freiheit. Im Leben baden, Feste feiern, ohne Hetz, im Festtagsparty gewandt. Sonntags Seelen schlaraffenland, halt mich fest in deiner Hand. Setz mich auf Edens Gartenbank, am Cookie-Strand. Oh, wie göttlich, am siebten Tage will zu feiern. Freunde treffen, ohne in der Arbeit rumzueilen. Für manche ist das faul und arbeitsscheu, doch ich bleib mir selber treu. Und lass den Sonntag Sonntag sein, mach mit Freunden Party, zieh mir gute Muckerei. Kultur, Konzerte, Feste feiern. Freunde treffen, ohne in der Arbeit rumzueilen. Das ist der Sechstage-Arbeitswochelohn. Das kann man nur an einem arbeitsfreien Sonntag tun. Drum schreibe ich es an jede Wand im ganzen Land. Ich bin ein Sonntagskind und feiere den freien Sonntag, bevor am Montag wieder der Arbeitsstress beginnt.